Ja, ich muss nochmal auf das Schnarchen zurückkommen, oder ist das Thema jetzt ausgeschöpft? Ja, ich finde, es ist ein ergiebiges Thema. Meine Frau redet jeden Morgen drüber. Wobei ich das gar nicht verstehen kann. Aber sie sagt immer, nachts würde es in etwa so ablaufen. Karl-Heinz, was ist? Du schnarchst. Weckst mich, um mir das zu sagen? Gut, jetzt hast du gesagt, dann kann ich ja weiter schlafen. Karl-Heinz, was ist denn schon wieder? Du schnarchst immer noch. So ein Blödsinn, ich und Schnarche. Hörst du vielleicht irgendjemand schnarchen? Jetzt nicht, aber vorhin, als du geschlafen hast. Ich kann ja gar nicht schlafen, wenn du mich dauernd aufweckst. Und ich kann nicht schlafen, wenn du schnarchst. Ach, und weil du nicht schlafen kannst, soll ich auch wach sein. Darum geht's doch gar nicht. Also, dann lass mich weiter schlafen. Jetzt hilft nur noch das Kopfkissen. So, jetzt hat sich's ausgeschnarcht. Ach, ist das eine himmlische Ruhe. Und wenn er jetzt erstickt? Ich nehme das Kopfkissen lieber wieder weg, dann soll er halt schnarchen. Karl-Heinz? Karl-Heinz! Was ist denn? Ich habe Angst, wenn du im Schlaf so ruhig bist. Dankeschön. Vielen Dank. Danke.